Nordisch, feuchtfröhlich, plattdeutsch. Torfrock vereint alle Traditionen der Kieler Woche. Bekannt sind Torfrock vor allem für die Hits der Werner Filme. Wir sind eine Band, wo man die alten Sachen hören will einfach. Und das hat ja auch einen Vorteil, weil nach 37 Jahren kann man kaum noch einen Text vergessen. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020